So, jetzt habe ich einen Dreck da. Jetzt komme ich genau am Fallzeit. Ich habe mir gedacht, ich komme noch vorbei. Dabei haben die Bahnen anscheinend irgendwie ein wenig verzogen. Jetzt komme ich genau am Fallzeit. Ich kann aber auch nicht verrücken, weil der Kamin unter den Abstandsflächen einhalten muss. Abstandsmaße von 5 cm zu brennbarem Material. Jetzt, das ist aber unterschiedlich. Es gibt da mit 7,5 cm, also der Mai hat 5 cm. Und ja, jetzt muss ich spekulieren. Entweder ich fall's trotzdem ein, dann muss ich allerdings ein wenig löten. Oder ich nehme die zwei Bahnen und mache eine Querbahn ein und in die Querbahn löte rein. Schaut ein wenig komisch aus. Jetzt möchte ich versuchen, ob ich nicht einfalzen kann. Weil Querbahnen kann ich dann wieder neu machen. Das ist nicht gut gelaufen. Aber naja, mit dem muss man leben. Jetzt tue ich das einmal mit dem Wasserpumpenzankel ein wenig so anreifen. Und dann mittels Hammer und Schalleisen ganz aufstellen. Dann tue ich die Dachpappen innen rausschneiden. Und dann schauen wir mal. Es war interessant, wenn Sie in die Kommentare einschreiben würdet, wie Sie das lösen würdet. Ob Sie das eine Querbahn rein da hättet oder so versuchen. Jetzt ist das aufgestellt, passt ganz eng drüber. Jetzt wird dann der Falz jetzt einmal umklopft. Und dann nochmal aufgestellt. Das Problem ist jetzt dann eigentlich nur, weil da der Falz eben da einläuft. Aber wenn jetzt das da sauber gefalzen ist, darf es keine Probleme geben. Notfalls kann man jetzt das dann auch noch außen weich verlöten. Aber ich glaube, dass das gar nicht braucht. Wie ihr seht, habe ich da noch mal etwas abändern müssen. Ich bin jetzt runter konisch und da habe ich noch ein Kratzteil dran gemacht. Das hat sich jetzt ergeben, weil ich die Einfassung angetragen habe für einen 20er Kamin. Jetzt hat aber der ein bisschen, die Maße habe ich aus dem Internet ausgesucht. Ein 15er Edelstahlkamin, Innendurchmesser und außen 20. So habe ich es gefunden. Jetzt habe ich es aber von einem Lieferanten bestellt und jetzt hat er 22 außen. Jetzt habe ich das ein bisschen kürzen müssen und dann noch mal ein gerades Rohr dran machen, dass ich auf die 22 cm gekommen bin. Ist aber nicht tragisch gewesen. Habe jetzt im Gegenteil einen geraden Abschluss, kann ich schöner abdichten oben. Ist kein Problem. Bei der Spangler muss einfach immer, es gibt keinen normalen Weg. Es ist immer irgendwas Kompliziertes dabei. Und ganz anders, wie es normal geplant ist. Seht man da, so war es auch nicht geplant. Da habe ich jetzt noch ein Loch, da bin ich aus Versehen mit der Motorsog reingekommen. Obwohl ich mir etwas untergelegt habe, aber hab mir's gefangen und bin ein. Das tue ich dann noch hart verlöten, lege mir Schalleisen unter, dass nichts brennend wird und verletzt noch mal hart. Genau. Dort habe ich meinen Spengler-Eimer mit meinem Einsatz. Den verlinke ich dann noch. So.
Jetzt wird das da umgeschlagen. Da sieht man einen Wassereimer, weil ich habe jetzt das gelötet. Habe mir natürlich alles feucht gemacht, dass nichts feit. Das wird jetzt einmal ganz zusammengedrückt. Na, das wird immer scharf. Jetzt. Das mit dem Falz müsste da hier haben. Ich muss halt dann das da noch mehr ein wenig aufmachen und abdichten. Dann brauche ich wahrscheinlich nicht einmal etwas löten. Und ist eine dauerhafte Lösung. Aber es ist schon eine filigrane Arbeit. Also da ist man schon ein wenig gefordert. Aber das ist der Spangler dabei. So schaut jetzt das von innen aus. Und da habe ich eben einen Baum. Da muss ich 5 cm weg sein. Und das geht nach unten. Da habe ich auch wieder den Baum. Da muss ich 5 cm weg sein. Und von der Mauerwerk muss ich auch 5 cm weg sein. Und dann passt genau da der Kamin rein. Darum habe ich kein Spiel zum Verzwingen. Mit Bögen wollte ich nicht. Aber es klappt eh. Jetzt da zum Umklopfen, da runter geht's so. Aber da rum kann man mit einem normalen Hammer nicht hin. Jetzt habe ich da extra so einen Spezialhammer, schaut lustig aus. Und dann kann man da auch schön klopfen. So, jetzt bin ich durch. Jetzt verlöte ich das da hinten noch. Das tue ich am Wachleiten, wegen der Brandgefahr. Dann ist das 100% dicht. Das decke jetzt dabei provisorisch ab, weil wir noch ein paar Teile angehen von unten rauf. Aber dann wird das schon. So. Jetzt habe ich ihm da die Rückseiten noch verlötet. Das ist quasi ein Dichtungsmittel. Wie ein Silikon. Aber ich habe es verlötet. Finde ich ist haltbarer. Jetzt tue ich dann da zum Schluss, mache ich dann da noch ein wenig auf. Und tue ihm da ein Silikon ein, dass das Wasser auslaufen muss. Es muss zwar so auch funktionieren, weil es innen aufgestellt ist, also es darf nichts fein, aber doppelte und dreifache Sicherheit ist aber besser. Jetzt decken dabei mal provisorisch ab und dann hat sich das auch. Und dann wird der Kamin von unten aufgebaut. Ich brauche da eine Höhe, waagrecht um 2,30 Meter auf dem Giebel hier. Und das ist jetzt das Dramatische. Da werde ich extra noch mal ein Video machen. Es kommen ab Januar neue Vorschriften raus. Und die sind dramatisch. Da war sowas wie das in dem Bereich nicht mehr möglich. Oder nur noch extrem. Aber das erkläre ich in einem anderen Video. Auf das könnt ihr gespannt sein. Das ist wirklich dramatisch, weil man fast nichts hört. Nichts im Fernsehen, nichts. Es sagt ja keiner etwas. Auf einmal ist das Gesetz da. Und dann werdet ihr euch anschauen. Das kläre ich im nächsten Video wahrscheinlich. Wer vorhat, dass er einen Kamin machen möchte, in den nächsten Jahren, der soll sich unbedingt das Video anschauen. Weil es kann sein, dass er es dann nicht mehr machen darf. Ah ja, bis dahin, Enker Spangler-Franz. Abonniert's mir vielleicht, war nicht schlecht.
Weil das sagt denn sonst keiner. Aber ich sag's euch.